Heute möchte ich mit euch die bulgarischen Lebensmittelpreise vergleichen mit den deutschen und nehme euch mit heute in so einen kleinen Ausflug zum Janet Grand Market. Den gibt es schon seit 1990, ist ein bulgarischer Markt. Es gibt insgesamt 6 Filialen in der Umgebung von Burgas. Und ja, ist sehr beliebt, relativ voll zu den meisten Uhrzeiten, egal wenn man da hingeht, da ist immer ja, gut besucht. Diesen Markt, den ich hier besucht hatte, der liegt in Nessebar und wie ihr seht, ein relativ schöner Tag gewesen, trotzdem relativ viel los, Parkplätze waren gut voll. Hier vorne sieht man ganz unten, dass da so ein Einkaufswagen steht, die stehen überall auf den Parkplätzen bunt herum. Es gibt da man muss da keine Münze einwerfen. Dementsprechend habe ich mir den erstbesten geschnappt. Natürlich gibt es auch innerhalb des Supermarkts noch weitere Einkaufswege, wenn man da jetzt sehr diszipliniert den Einkaufswagen mitnehmen will. Gleich am Anfang gibt es die erste Besonderheit. Es wird noch einige andere Besonderheiten geben, die etwas ungewöhnlich sind. Die Öffnungszeiten auf jeden Fall von 8 Uhr bis 23 Uhr, wie ihr seht. Und hier seht ihr den jungen Mann, der hat mich schon im Visier und rechts sieht man so weiße Täschchen oder Taschen und ja, da wird er meinen leeren Rucksack reinstopfen, also der guckt da gar nicht erst rein, der ist komplett leer, um da anscheinend Diebstahl zu verhindern. Das wird dann verblombt und am Ende die Kassiererin nimmt dann den weißen Sack, nimmt dann alles, was da drin ist, raus, was halt mir gehört und dann kriege ich die Sachen zurück. Ja, sehr eigentümlich. Es gibt da nicht irgendwelche Kästchen, wo man das verschließen kann. Man kann das auch nicht einfach so wie in Deutschland mitnehmen und am Ende zeigt man der Kassiererin, was man da drin hat, sondern der junge Mann schnappt sich einfach die Sachen, eben wie bei mir den Rucksack und stopft es da rein. Nachdem das alles erledigt war, durfte ich endlich rein und wie ihr seht, ja, ab und zu gibt es Bereiche, die schön gemacht sind, ab und zu so ein bisschen Ostblockmäßig, sind 2 Stockwerke, oben sind halt Elektronikartikel, Haushaltswaren und unten dann im Prinzip Lebensmittel und halt auch so ein bisschen Kochtöpfe und alles, was man so braucht. Die Obst- und Gemüseabteilung, die ist jetzt relativ unspannend. Man hat bei vielen Sachen so ein bisschen deutsche Preise. Teilweise, da würde ich empfehlen, eher auf die Märkte zu gehen oder die kleinen Märkte, die so am Rand sind, die kleinen Supermärktchen, wo da ein Raum drinnen ist. Die haben oft günstigere Obst- und Gemüsesachen. Ihr seht zum Beispiel hier die Erdbeeren, zum Beispiel so ein Schälchen kostet um die 4 Euro. Ist jetzt ja, vergleichbar ähnlich wie in Deutschland vom Preis her. Eine Gurke kriegst du hier auch irgendwie für 70, 80 Cent, also ähnlich wie in Deutschland. Die Weintrauben zum Beispiel hier, die hatten, glaube ich, knapp 2 Euro gekostet. Ich glaube, das ist ein Ticken günstiger. Dadurch, dass das Gebiet allgemein Bulgarien sehr weintraubenlastig ist, die produzieren sehr, sehr viel Wein. Und ja, Tomaten, glaube ich, auch 1 Kilo oder ein halbes Kilo, irgendwie 2 oder 4 Euro. Also bin da jetzt nicht so der Fan vom Obst und Gemüse in diesen großen Märkten. Da geht es auf jeden Fall bei den Einheimischen viel, viel günstiger und viel, viel frischer. Da weiß man, wo es dann herkommt. Gibt es noch eine weitere Besonderheit. Im Hintergrund seht ihr einen Herrn mit grauen Haaren, der mich schon ja, ein bisschen im Visier hat und beobachtet. Ich nehme mir da Tomaten, will die abwiegen und natürlich erwische ich die falsche Taste. Natürlich ist er gleich zu mir gekommen und hat mich korrigiert und das andere Etikett ausgedruckt, ja, als ob ich hier irgendwie bescheißen wollte. Also die gucken dann halt quasi, ob die Leute nicht irgendwie die falschen Etiketten draufdrucken, weil an der Kasse die Leute, die haben da jetzt nicht so die Motivation, da zu gucken, ob das wirklich die richtigen Tomaten sind oder die falschen. Nach diesem Schock bin ich direkt in die Bio-Abteilung geflüchtet, da war nämlich ein bisschen weniger los und ja, ich habe den halt nicht wirklich verstanden und bin da zurechtgestutzt worden von ihm, direkt mit meinen 2 Tomaten geflüchtet und wie ihr seht hier in der Bio-Abteilung bestimmte Produkte aus dem Westen, die dann halt auch hier zu finden sind. So eine Zero-Zucker-Soße für 5 Euro, ganz, ganz günstig. Oder hier für 6, 7 Euro Kokos und andere Sachen, die halt auch 3, 4, 5, 6, 7 Euro kosten. Danach bei den Eiern so eine 10er Packung Eier. Ich weiß jetzt nicht, welche Bodenhaltung, welche Freilandhaltung sind. Hier zum Beispiel glaube ich, dass das so die Bio-Eier sind für 4 Euro, die 10er Packung. Und ja, danach gibt es ein Riesenregal hier gleich ums Eck, wo man einzeln die Eier nehmen kann. Da kostet das Stück 20 Cent. Auch hier vielleicht nicht so verkehrt, wenn man da irgendwo auf einem Markt die Eier kauft,
wo die dann halt wirklich von freilebenden Hühnern gebrütet werden. Danach die Schafskäseabteilung ist in etwa so groß wie bei uns in Deutschland die normale Käseabteilung. Alles vollgepackt mit Schafskäse, Ziegenkäse und so weiter und so fort. Da kann man sich natürlich auch austoben. Eine einzelne Milchschnitte kostet ca. 70 Cent. Ich denke mal, in Deutschland ist so eine 4er-Packung in Summe auch viel günstiger. Und auch Milch ist nicht günstig, so wie allgemein Milchprodukte. Hier die Biomilch bzw. die teuren Milchsorten, so um die 3 Euro die Flasche. Und dann halt von den normalen Marken auch unter 1,50 Euro kommst du selten weg bei der Milch. Man da halt den Preis schlucken, hier 1,70 Euro. Da ist auch in Deutschland die Milch mittlerweile günstiger geworden. Nach oben hier so ein Snack, Milka-Snack, auch 75 Cent, ein Riegel. Und dann haben wir noch diesen Pudding von Möller Milch, 2 Euro, über 2 Euro. Ich weiß jetzt nicht, wie die Preise bei dem Ding sind in Deutschland. Aber alles, was aus Deutschland importiert wird oder auch aus Italien oder allgemein von den westlichen Ländern, ist in der Regel teurer oder maximal gleich vom Preis her. Ansonsten war dann noch eine Müllermilch, was ich da gesehen habe. Da war der Preis hier auch zum Beispiel so 90 Cent für so eine Joghurt-Ecke. Ich glaube, die kosten 40 Cent in Deutschland. Und die Müllermilch für 1,40 Euro, die gibt es auch günstiger. Allgemein zahlt sich es aus, wenn man die größeren Packungen nimmt, so wie hier beim Käse. Da spart man auf jeden Fall. Ihr seht reichlich die großen Stangen an Käse, die man sich schnappen kann. Ansonsten eben auch hier wieder, wenn man den westlichen Käse nimmt, zum Beispiel den Schmelzkäse, zum Beispiel von Megle, der kostet hier 2 Euro, 8 Scheiben. Und daneben sind auch noch für 2,30 Euro, wenn man drunter guckt, die bulgarischen, die einheimischen Produkte teilweise für einen Euro, 1,20 Euro. Also doch viel günstiger. Und ja, ansonsten eben auch hier Mozzarella, geriebener Käse. Kostet, glaube ich, 12 Euro, so eine ganze Packung. In Deutschland weiß ich, dass das eigentlich sicherlich viel günstiger ist, dieser Pizzakäse. Butterpreise, auch krasse Unterschiede. Hier die polnische Butter für 2,20 Euro, daneben die bulgarischen Varianten, um die 1,50 Euro bis 2 Euro, wenn man ein bisschen guckt. Und im oberen Regal die deutsche Butter, hier zum Beispiel 2,50 Euro aus Thüringen, deutsche Markenbutter 2,20 Euro und dann die von Megle kostet glatte 4 Euro, wer sich was gönnen will, die Premium Butter. Und dann noch ein sehr beliebtes Produkt, was man auch aus Deutschland kennt, Philadelphia, um die 3 Euro. Hier der Preis für so ein Päckchen ist jetzt auch nicht unbedingt ein Schnapper, würde ich sagen, für bulgarische Verhältnisse. Und danach auch so ein kleines Becherchen Frischkäse kostet auch knappe 2 Euro. Bulgarische Wurst, hier so ein ganzes Päckchen, glaube ein Kilo ist das, für ca. 3 Euro, 0,8 Kilogramm. Wiener Würstchen, Frankfurter Würstchen. Wir sind da noch nicht wirklich fündig geworden für eine gute Wurst hier von der bulgarischen Qualität. Natürlich, Geschmäcker sind verschieden. Vielleicht ist da irgendwo mal eine dabei gewesen und wir haben die noch nicht gefunden gehabt. Auf jeden Fall, die Auswahl ist auch hier wieder riesig, wenn man dann gleich durch die Gänge guckt. Diese Wurst hier war recht interessant, 3,50 Euro um den Dreh. Da ist ein Hirsch drauf. Ich glaube nicht, dass das Original Wildwurst ist. Wahrscheinlich da so ein bisschen Rind beigemischt. Aber die sind gar nicht so schlecht, kosten um die 3,50 Euro, verschiedene Marken.
Und ja, mit denen waren wir eigentlich ganz zufrieden. Hier auch noch eine Packung Schinken ist relativ teuer. Hier 400 Gramm, 5,25 €. Da auch so ein kleines Päckchen für ja, 2,50 €, 120 Gramm. Solche Wurstpralinen fand ich ganz witzig, 1,30 €. Also wer jemandem ein Geschenk machen will, das ist sicherlich interessant. Ob es jetzt geschmacklich passt, weiß ich nicht. Für alle, die mit Kuhmilch nichts anfangen können, für die wird es auch nicht viel billiger. Die normale Milch ist schon teuer, aber die speziellen Milchsorten sind nochmal einen Ticken teurer. 3 bis 4 Euro Hafermilch, Kokosnussmilch und was da so alles gibt. Fleischtheke hat man gesehen, die ist riesig. Und auch die Tiefkühltheken sind voll gefüllt. Was die Bulgaren anscheinend gerne machen, ist das Fleisch einfrieren. Und ja, eine XXL-Packung, ihr seht Chicken Wings hier zum Beispiel, eine ganze Packung für 4 €. Ja, kann man mal probieren. Wir sind allgemein jetzt nicht so aufs Fleisch aus beim Einkaufen. Dadurch auch hier Chicken Nuggets für 6 €. Ob die so lecker schmecken, weiß ich nicht. Auf jeden Fall viele XXL-Packungen, aber so ein bisschen begeistert waren wir nicht vom Fleisch aus Bulgarien, aus dem Supermarkt. Fisch gibt es auch reichlich. Hier ein bisschen Spirituosen. Hier eine kleine Sushi-Bar, frisch zubereitet. Kennt man, glaube ich, vom Rewe, die das so machen. Hier ist halt kein Asiate im Hintergrund, der das zubereitet, sondern ein Einheimischer. Und hier halt unter Anführungszeichen frischen Fisch. Ich kann das jetzt nicht beurteilen. Wir hatten da jetzt nichts gekauft aus der Theke. Es riecht auch relativ fischig. Also ich war da jetzt nicht so begeistert. Ansonsten eben noch so ein kleines Regal mit ja, diesen Gläschen mit Heringen, Garnelen und was man so kennt. Kaviar ist auch relativ viel. Links in dem Vitrinenfach, was ihr kurz gesehen habt, da sind die teuren Kaviarsorten verschlossen. Ja, auch der Lachs hat seinen stolzen Preis. Hier so ein Päckchen, 100 Gramm, 5 €. Ansonsten hier auch noch so ein kleineres Päckchen daneben, auch 3,50 € für 75 Gramm. Also günstig ist anders. Wer sich auf die nächste Pandemie vorbereiten will, das sind die Klopapierpreise in Bulgarien. Hier dieses Päckchen 10er-Rolle kostet 3 €, dreilagig. Es gab 100.000 Sorten, also da sich durchzukämpfen, was wirklich preistechnisch sinnvoll ist, war relativ schwierig. Wir haben uns jetzt für diese Sorte entschieden, 24+8, ja, preislich 7 €. Sah eigentlich irgendwie am ansprechendsten aus, war nicht in Aktion, aber ich denke mal in Summe war es okay. Seht, wie viele Sorten hier waren. Ich wollte auch nicht mein ganzes Leben hier verbringen. Beim Waschpulver bin ich jetzt nicht der Experte, aber ich meine, dass das einheimische Waschpulver, also die bulgarischen Sorten, einen Ticken günstiger sind als die bekannten Marken von Persil. Glaube ich, das ist so die bekannteste Marke. Die war hier aber lustigerweise in Aktion bei den meisten Varianten und dementsprechend waren die Preise in etwa gleich wie in Deutschland. Hier zum Beispiel 9 € so eine Packung. Ja, kennt man ja, Persil, Ariel zum Beispiel, war hier verbilligt auf 5 € und hier dann noch so ein Aqua Powder oder so ähnlich, das war so ein bisschen teurer, 15 € so ein Päckchen. Auch die Zähne müssen sauber sein, da war anscheinend relativ viel in Aktion, 4 € zum Beispiel Sensodyne, ist glaube ich auch in Deutschland so das teuerste. Ansonsten Colgate, was man so kennt, vom Preis her waren die irgendwo bei 2,20 € und dann war dann noch irgendwas in Aktion. Die Auswahl war auf jeden Fall auch sehr riesig. Viele deutsche Marken, also bekannte Marken, und hier für 80 Cent zum Beispiel eine Sorte von Colgate ganz unten. Natürlich, da muss man sich mal ein bisschen bücken.
ganzen Fernseher, Kühlschränke, auch Spielzeuge kennt man von den Preisen her ähnlich wie in Deutschland. Eine weitere Kuriosität gibt es dann noch in diesem Janet Market. Ich weiß nicht, ob das in ganz Bulgarien ist. Vorne dann gibt es eine Kosmetikabteilung mit Parfüms und so weiter. Da darf man dann nur rein ohne Wagen. Und ja, warum auch immer, man darf nicht mit dem Einkaufswagen rein. Die Sachen, die man dort auswählt, werden dann dort separat an einer Kasse bezahlt und dann auch in so ein Päckchen verschweißt mit einem Kassenbon drin. Und ja, das muss man dann bei der Hauptkasse am Ausgang dann nicht mehr bezahlen. Milka gibt es auch, hier 2 Euro das Päckchen. Oreo, die Auswahl ist riesig, sowohl für Oreo als auch für Milka. Hier so ein Oreo-Päckchen, die klassische Sorte, ja auch an die 2 Euro. Wer Fan der Schweizer Schokolade Lindt ist, auch hier ja so an die 2,50 Euro so eine Tafel. Auch hier für alle Sorten dabei, die man so gerne hätte. Die klassische Schokolade von Lindt 2,20 Euro. Ich meine, die kostet in Deutschland auch ähnlich. Könnt ihr gerne in die Kommentare schreiben, wie die Preise sind. Ansonsten Thunfisch ist schweineteuer. Hier so 2 Dosen verpackt für 9 Euro, wenn ich jetzt richtig umgerechnet habe. Knapp 9 Euro. So eine einzelne Dose kostet 4,60 Euro. Also wer Thunfisch mag, wird es in Bulgarien schwärmen, zumindest von den klassischen Marken, die man kennt. Auch hier, wenn man da auf die bulgarischen Marken geht, hier oben seht ihr einen Ticken günstiger, jetzt auch nicht viel, aber in dem Glas für 4 Euro ist definitiv viel mehr drin wie in der Dose. Die ganzen Kellogg's Müslis da um die 4 Euro, die ganzen Fruit Loops, also auch nicht so günstig. Die ganzen Maggi- und Knorr-Produkte einfach mal auf Bulgarisch. Also Spaghetti Carbonara, hier zum Beispiel so ein Päckchen für 75 Cent, ähnlich wie in Deutschland. Ich sag's euch gleich, bei den Preisen ist Essen gehen günstiger. Wer erinnert sich nicht an die Ölkrise? Sonnenblumenöl hat ein Vermögen gekostet in Deutschland. Ja, mittlerweile hat sich auch so ein bisschen beruhigt. In Bulgarien relativ günstig, ein Literpreis, hier zum Beispiel 1,25 Euro für ein stinknormales Sonnenblumenöl. Olivenöl kriegst du auch natürlich günstig. Auch hier macht es vielleicht Sinn, bei den Märkten besser vorbeizuschauen, aber wer jetzt da nicht großartig herumfahren will wegen ein bisschen Sonnenblumenöl, kann hier auf jeden Fall vorbeigucken. Marmelade kostet auch kein Vermögen. Hier eine türkische Marmelade für 2,25 Euro. Die Auswahl ist auch hier wieder riesig. Da kann man sich echt durchkämpfen an verschiedensten Sorten. Auch die deutschen Marken sind vertreten. Hier die günstigste Marke, die hat jetzt zum Beispiel hier 1,30 Euro gekostet. Auch bei den Soßen sowie auch beim Senf, die Preise gehen weit auseinander. Westliche Produkte einen Ticken teurer, habt ihr gesehen. Heinz Ketchup ist extremst teuer. Dementsprechend die einheimischen Produkte kaufen macht Sinn. Hier daneben seht ihr die Heinz Ketchup Flasche Mayonnaise über 3 Euro. Ganz, ganz kleine Flasche hier zum Beispiel 220 Gramm über 2 Euro. Und ansonsten noch hier Hellmann's Original, das Glas, was man so kennt, über 4 Euro. Also wer da jetzt auf die westlichen deutschen Produkte nicht verzichten kann, ja, der muss da ein bisschen mehr bezahlen. Ansonsten die einheimische Mayonnaise hier für 2 Euro. Alles, was einheimisch ist mit bulgarischen Zeichen, also mit diesen Schriftzeichen, ist viel, viel günstiger. Genauso auch hier beim Ketchup sieht man auch ziemlich krasse Preisunterschiede. Zum Beispiel hier 1,60 Euro, so eine ganz große Flasche. Und auch hier, wenn man dann bei Heinz Ketchup guckt, ist das ein Ticken teurer. Hier zum Beispiel 1,30 Euro. So, ja, eine einheimische Flasche wahrscheinlich. Ich weiß nicht, ob die jetzt vielleicht irgendwo aus dem Nachbarland kommen. Hier Heinz Tomato Ketchup, 4 Euro, über 4 Euro. Also komplett realitätsfremd. Wer auf die guten Barilla-Nudeln nicht verzichten möchte, 2,30 Euro zum Beispiel. Hier die Vollkorn, die mit Weizen sind auch nicht viel günstiger. Ansonsten auch die italienische Sorte hier über 3 Euro. So eine bulgarische Marke hier kostet 55 Cent.
Ganz lustig wird es beim Reis. Auf den ersten Blick 2 Euro für Uncle Ben's, jetzt gar nicht so heftig. Wer aber genau zugeguckt hat, es waren 250 Gramm. Hier kommt zum Beispiel ein halber Kilo, ja, 80 Cent, und da ein bulgarischer Reis auch ein halbes Kilo, also doppelte Menge für rund 90 Cent. Eine Tafel Rittersport, die kostet auch 2 Euro. Die Schoketten, die kosten 1,30 Euro. Dann in Aktion Merci gewesen, so ein Päckchen 5 Euro. Ansonsten hätten wir noch Toffifee, die Packung 3,30 Euro. Jetzt glaube ich auch in Deutschland kenne ich es auch gar nicht billiger. In Aktion war auch eine Milka-Schokoladen, 1 Euro. Ansonsten sind die auch einen Ticken teurer. Und wer auf Nutella nicht verzichten kann, ein 400 Gramm Glas, über 4 Euro. Ich denke mal, die Preise sind in Deutschland mittlerweile auch ähnlich. Dann wer auf Kaffee nicht verzichten will, Nescafé Gold löslich, kostet 11 Euro. Dann ja, ca. 9 Euro der normale Nescafé Crema, 3 in 1 Packung von Jakobs, auch stolze 6 Euro. Dolce Gusto Kapseln sind auch für 6 Euro zu haben. Und wer Kakao haben will, gerade in Aktion, statt 4 Euro für 2 Euro. Die bulgarische Alternative kostet 1 Euro. Dann das Thema, wo man es den Deutschen am wenigsten recht machen kann, Brot. Bulgarisches Brot hier abgepackt, relativ günstig meistens, hier zum Beispiel 80, 90 Cent. Weißbrot auch relativ günstig, ob man es abgepackt haben will oder frisch gebacken. Gibt natürlich auch die Frischbackstationen. Muss jeder für sich entscheiden, ob er da aufs Brot verzichtet oder irgendwie sich einen deutschen Bäcker in der Region sucht, soll es ja auch geben. Die Chips von den westlichen Marken sind jetzt auch nicht so wirklich günstig, 1,70 Euro hier diese Lay's Chips. Ansonsten haben wir noch die Pringles, die sind sogar in Aktion und trotzdem immerhin ja, 2,70 Euro, sonst kosten die über 3 Euro. Dann gibt es in der Vitrine noch ganze Torten zur Auswahl, die kosten alle circa um den Dreh 12 Euro. Die Original Cola kostet 1,30 Euro, die 2 Liter Flasche. Ich denke mal, das ist auch preislich ganz okay. Ansonsten die Auswahl riesig, wie ihr seht, in den Regalen, und auch hier die Größe zählt. Es gibt sogar 3 Liter Flaschen an ja, diesen Zuckersäften. Mein Lieblingsvergleich Red Bull an alle Österreicher, selbst in Bulgarien kostet das Red Bull im Kühlregal einen Euro. Hier die größere Dose für 1,50 Euro. Und nur in Österreich, wo es eigentlich produziert wird, ist es am teuersten. Also schon sehr krass. War natürlich hier auch in Aktion, aber trotzdem ist halt im Tiefkühlregal. Das war ein kleiner Überblick über die bulgarischen Preise im Janet Grand Market. Gerne, wenn ihr noch Fragen habt zu bestimmten Produkten, was die so kosten, in die Kommentare schreiben. Auf jeden Fall Fazit ist, bulgarische Produkte sind um das Vielfache günstiger. Wer aber jetzt auf die deutschen Produkte oder westlichen Produkte, wie sie alle heißen, von den großen Marken nicht verzichten kann, der zahlt bei vielen Sachen einen saftigen Aufpreis. Manchmal hat man Glück und die Preise sind ähnlich wie in Deutschland. Aber in Summe würde ich schon, wenn es jetzt Basisprodukte wie ein Ketchup ist oder so, schon auf die einheimischen Produkte setzen oder Reis oder Nudeln. Falls dir das Video gefallen hat, gerne ein Like da lassen, und wenn du noch nicht Abonnent des Kanals bist, würde ich mich über ein Abo freuen. Und dann danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal.